Yo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zu dem neuen Projekt Minecraft Together Show. Und wie es bei einem Together so üblich ist, nehme ich es nicht allein auf, sondern mit Jura! Salut! Party, Party, Party! Also, ja, genau, so ist es. Genau so bleibt's und ja, ich würde sagen, wir fangen an. Hier ist ziemlich geile Gegend, habe ich so gesehen. Sehr viele Tiere, Wald und da haben wir jetzt noch ein Dorf. Da haben wir auch schon die Zufluchtsstätte für Zeug. Für die erste Nacht. Müssen wir uns nicht. Ich sehe nichts mehr. Aber weißt du gegen was das hilft? Was? Gegen Enderman. Wirklich? Die haben Angst vor dir. Chill. Ich glaube ich, oder sie macht dir nicht mehr, sie schlägt dich nicht mehr oder so, so irgendetwas. Gemütlich so. Man muss ja probieren. Ja, voll. Aber man sieht so wenig, ist Nacht. Das Mal habe ich endlich mal eine Stoppuhr. Oh. Dass ich dann nicht im Nachhinein durchschneide, dann wir dann aber so schnell unterdessen so Unterbrechung machen und so. Ja, kommt sicher besser. Ja, habe ich auch das Gefühl, als wenn ich da irgendwo mit drin muss schneiden. Das ist eben ziemlich mühsam, für das ich etwa gleich lange Parts bekomme und so. Aber ich würde sagen, ich mache so, ja, so zwischen 10 und 13 Minuten Parts. Ja. Und du hast endlich wieder das iPhone. Ja. Fail. Riesen Fail. Ja, für die, die es nicht wissen, ich habe mein iPhone 5 verloren gehabt, während dem Skifahren. Das war einfach so typisch gewesen. Und ja, auf jeden Fall habe ich jetzt wieder ein neues. Ja, voll. Ah ja, ich würde sagen, Bäume immer pflanzen. Sonst ist es irgendwie so ein bisschen kahl, ja. Ja, es ist eh schon viel. Ja, es ist eh schon viel hier. Oh, nicht bewaldet. So. Jo. Anfangs sind immer langweilig. Da. Ja, das ist halt immer so, irgendwie so die ersten paar Dinge, bis man dann mal Holz hat und so. Und die Grundlage hat, um etwas zu bauen. Aber wir können ja schon mal das Dorf anschauen, so in der Zwischenzeit. Ja, können. Wir werden so ein bisschen Bäume pflanzen. Kommst du schon gut mit, oder? Ja, gerade nur noch der. Die Eiche oder was du weißt das schon, ist. Was es ist, oder? Nein. Aber ich finde schon. Easy. Ah, da ist. Oh, fuck. So. Oh. Jetzt verlegst du wieder alles. Nee. Ja. Ja. Ah, hast du immer noch keine Pässe, nehme ich jetzt mal machen. Nee. Die Sichtweite hast du schon zu unterst. Ja, so ein paar Meter, 3-4 Meter sollte es Ah, das scheisst leider an. Nein, bei mir läuft es flüssig, also auf der höchsten Ding. Ja. Also am besten schauen, ob es einen Schmied hat, weil dort hat es immer eine Kiste drin. Zwischendurch hat es auch noch in Kirchen. Wow, ich bin eingeklemmt. Hey, that's Box. So, ich gehe da noch schnell in die Kirche schauen, ob es da eine Kiste hat. Oh, es hat eine Kiste. Oh shit, oh shit. Alter, 4 Diamanten. Wow. 4 schwarze Wolle, 2 Zeug, String und 1 verzaubertes Buch, und zwar mit Flammen. Nicht schlecht. Geil. Fand schon gut an. Oh ja, die Kiste nehmen wir mit. Wo wollen wir uns einquartieren? Oh, irgendwie in einem grossen Haus. Schönes Haus. Das grösste. Ah, gehört mir. Nein, meins. Hier können wir sonst zuerst mal, ich stelle da mal eine Kiste her. Das Zeug geht rein. Ah, da kann ich mir auch schon mal ein Bett machen. Oh fuck. Ach komm. So. Dann direkt noch kurz Sticks. So. Ja, hier geht das Bett bauen, da kann man das schon mal herstellen. Da überlebt man auch ziemlich sicher die erste Nacht schon mal. Ich bin schon tot. Nein. Ich habe gesagt, ziemlich sicher. Ah, Ah ja, Ziemlich genau. Und nicht dann noch ganz. grad schnell gehen Zeug farmen, oder bist du das? Hast du das schon gemacht? Ah, nein. Nein. Ich bin noch ein bisschen Getreide und Rüebli farmen. Wo bist du jetzt eigentlich da? Und verloren? Und einfach nicht auf die Felder kumpen. Ich versuche. Ich tu da mal alle Rüebli wegnehmen. Die sind ja jetzt neu, die Rüebli. Da sehe ich irgendwie nicht, ob die reif sind oder nicht. So, hast du ein Texturenpack? Nein, das habe ich noch nicht. Also ich habe mal eins drauf gehabt, das habe ich wieder runtergeholt. Ja. Ja, führt meistens zu Lags. Also jetzt noch Rüebli, Herdöpfel. Geil. Ah, das ist gäbig, das Dorf zum Anfang. Oh ja. Das Essen haben wir jetzt einmal auch schon ziemlich genug. Die Kirche, das ist ein guter Aussichtspunkt da oben. Ja, voll. Festig. Durchs bin aber, oder wird es schon dunkel? Es ist neblig. Ja, bei dir. Ich habe die höchste Sichtweite. Shit, es hat so viel Felder, Mann. Ja, viele Personen, die dem rumlaufen. Ja, So kleine Thaddäus, oder? ja, mit denen können wir dann noch handeln. Hammer. Ja, Rechtsklick drauf. Hast du schon länger nicht mehr gespielt, hä? Nein, das ist mir recht neu. Ah, Aber sie sind Nice, ziemlich nice. überteuert. Das glaube ich. Also manchmal irgendwie, keine Ahnung. Weiss auch nicht. So 16 Smaragd für, keine Ahnung, jetzt ein bisschen übertrieben, ein Kohle oder so. Oh. Also ich weiss, wo mein Haus ist. Der, wo die Kiste drin ist mit dem Bett. Oder nicht? Nein, Du hast das unser haben wir noch Haus. nicht gefunden. Das haben wir noch verlaufen. Ja, ich bin hier gerade so ein bisschen am Feldarbeiten verrichten. Also zeig mal, wo ist das? Da hinten, oder? Ja, irgendwo in die Richtung da. Ah, das ist Eins da. von den innersten Dingen. Ja, ich kann mir jetzt einmal schon deftig Brot machen, das ist gut. Und wie wollen wir es machen? Mit Sachen, die wir finden? Teilen oder wollen wir irgendwie wie tauschen? Also, dass jeder sein eigenes Zeug hat und dann, wenn er etwas braucht, irgendwie, dass man kann tauschen oder so. Ich würde sagen, ja, teilen, was machen wir zusammen so Easy. aufbauen? Würde ich auch sagen. Das ist am einfachsten. Jo. So. Du, wenn ich hier fertig bin, kann ich beim ersten gleich wieder weiterfahren. Also Herdöpfel habe ich richtig viel, die können wir jetzt mal bräteln. Da habe ich dann noch Steine und so. Ah, ich habe das Haus gefunden. Gut. Gut, das nehmen wir alles mal mit. Das auch. Nein! Mein Diamant. Ah ja, und es ist nicht empfehlenswert, in die Brunnen zu kommen, weil da kommst du so schnell nicht mehr raus. Auch wenn du keine Spitzhacke hast. Ui, oh nein. Es wird Nacht. Hast du Wolle? Nein. Das kann ich. Hast du ein Schwert? Nein. Also werde ich halt Wolle. Tut auch sicherheitshalber mal alles rein. Töpfe nehme ich mit, so. Ich baue noch ein paar Felder an. Also. Wo? Zumindest drinnen, wo mal alle zuschauen. Ich fühle mich leicht beobachtet. Da noch Felder? Oh, es hat so viele Tiere, man. Es hat Wölfe, es hat Kühe, es hat Hühner, es hat Schweine, es hat Schafe, es hat einfach alles hier. Hey. Shit, man. So, 3 Schafe brauche ich. Stirb, Schaf, stirb. So, hier noch das nächste Schaf. Und hier noch das nächste. So, ich habe 3 Wolle. Und los, schnell ein Bett machen. Oh fuck, das sind 3 Skelette. Los, lauf. Geh schon mal ins Haus. Oh fuck, hier jetzt auch noch ein Feld, das habe ich noch gar nicht abbauen. 9. Ja, kann Hure morgen viele dann machen. Felder, Mann. Dafür kein Schmied. Aber gleich, es hat keine Felder. Es Es hat ist hure so viele Felder. dunkel. Ah, jetzt. So. Wir sollten... Komm, Wir sollten ja auch nochmal Fackeln machen, irgendwie so. Ich habe mir ein paar geklaut. Ah, gut. Da können wir sie dann auch bei uns aufhängen. Also, Bett wäre da für dich auch. Ich liege schon im Bett. So. Schieß einfach mal alles ins Kisten, das ich nicht brauche. Ja. Ich mache. In was für eine Kiste? Eine, die ich aufgebaut habe. Aha. Jetzt hängt es bei mir gerade ein bisschen. Oh, das Skelett. So, jetzt soll es wieder gehen. So, ich hatte da hier noch so. Bro. Genau, Rüebli. Herdöpfel noch nicht aus der Kiste nehmen, Rüebli und Brot kannst du rausnehmen. Jetzt können wir sicher nicht. Ah, wir können nicht schlafen wegen dir. Wo ist's? Ah. Es läuft so. Potato. So, jetzt sollte man eigentlich können schlafen. Schnell, schnell, schnell. Ins Bett, ins Bett. Los. Du bist getroffen worden. Nein, nein. Wo hat's hier Monster? Jetzt überall. Achtung, da ist ein Creeper noch. Oh fuck. Hm. Hm. Ich weiß sicher. Ich gebe einen Zeitpunkt für Lex. Los! Ja, kannst du jetzt ablegen? Ja, kann ich. Ich komme. Tür dazu. Und schlafen. Ja! Gut, ich hole glaube direkt. Ich mache direkt mal Pizza. Du kannst hier das Brot rausnehmen, gell? Ah, okay. Die nerven ein bisschen, die anderen, die Nachbarn. Ja, Hunde. Die müssen mal loswerden. Ich gehe mal ein bisschen in eine Höhle. So ein bisschen Steine holen, Kohle holen und so Zeug. Okay. Ich schaue zuerst noch Feuer. Das könnte ich noch machen. Mm. Wir haben das Haus eigentlich schon, wir haben alles. So, Let's Play ist fertig. Ja, wir haben es geschafft, das Haus, sonst noch alles genau. Also, ich würde sagen, wohnlich. Das wäre es auf jeden Fall für die erste Folge. Und ja, in der nächsten Folge seht ihr, wie ich in die Hölle gehe und verrecken. Wenn es euch gefallen hat, bewerten und abonnieren, und wenn es euch nicht so gefallen hat, mir doch schreiben, was ich besser machen kann und so. Und ja, ich würde sagen, das war es für diese Folge. Tschüss zusammen. Ciao.